Fikoria Köln, voller Name für Fikoria Köln, gegründet 1.7.1904, Trikotfarben Blau-Rot. Sebastian Bitzler, Marc Dempitar, Ann Reweiss, Daniel Massin-Huler, Rasha Eschmeyer, Sead Harifig. Fabian Holthaus, Stefan Nank, Bindrennacht Gierke, Mann Menza, Moritz Fritz, Tobias Willers, Patrick Krochkiewicz, Jan Lukas, Funke, Dominik Lanius, Jonas Tachels, Lars Ditz, Simon Handele, Mieke Wuntilich, Ann Re, Di, Resmaund, Drache, Karin, Kai Klefinch, Kevin Holtzweiler, Dario Devita, Markel Kutschink, Mart Ristel, Hansa Sakkari, Michael Seaton, Albert Bumiakou, Sven Krikjær, Stephen Leviners, Paval, Doroshev, Markus Bitzinska, Öskan Krupp, Georgius Brinjanu, Das war's von Victoria Köln, 17.10.